Herzlich willkommen auf dem RideQuest Community Kanal. Heute hat endlich der Idefix Themenbereich eröffnet und ich zeige euch mal, was ihr in dem Themenbereich erleben könnt, denn ich war heute live dabei. Viel Spaß! I don't think so. Kann man das kaufen? Situation. Was der Landkreis bis 2030 in Park Asterwitz überführen soll. Da gibt es natürlich auch ein paar warme Worte zu sprechen und diese warmen Worte. Da haben wir gesehen. Pumpe nach Rücken. Schon wieder. Das sieht immer so geil aus. Ja. Dabei. Oh, wie schön. Thermomülleimer, wie toll. Wie geht's auf die Hofe? Fragst du Asterix an, dann macht es die Fortfahren Abenteuerland, ich schmeiße den Tag aus der Gruppe und dann haben wir einen Haufen Lizenzen für den Umbau. Fantastisch. Das ist überall zu sehen, ist auch cool. Ich mach das. Selbst herausfinden. Wer ist der Elfmeter? Nein! Ein kann übersprungen. Also. Ja, ist gut. Leute, die nicht gekommen. Im März in Spanien. Einen Augen. Ja klar. Sehr schön. Ja. Man selber dreht, Das ist cool hier. Das war's von mir heute aus dem Freizeitpark Belantes. Ich hoffe, euch hat mein Video gefallen zum neuen Idefix Themenbereich. Ich muss auf jeden Fall sagen, es ist ein sehr cooler Bereich geworden und erstaunlich farbenfroher und zusammenfassender, als ich erwartet habe.